Motor ist unruhig und wir tauschen die Spannrohr und Freilauf von Lichtmaschine. Einzeln tauschen wir, schauen wir, welche ist das. Was noch ein Problem ist, wenn wir drehen das Lenkrad, das macht so Geräusche. Das kann sein von dieser Freilauf oder Spannrohr oder Freilauf von Lichtmaschine sein. Deswegen wir einzeln tauschen, schauen wir, vielleicht das geht weg. Erst einmal wir tauschen diese Sachen, das Motor läuft ruhig. Dann, wenn diese Geräusche geht nicht weg, dann kommt das Servopumpe. Wir haben hier die Teile, Spannroller und 2 Freilauf und eine Lichtmaschine, Freilauf und eine Keilriemen. Wir fangen an von Spannroller, dann machen wir den Motor an, schauen wir, dass es ruhig oder nicht. Erst einmal fangen wir von dieser, dann langsam gehen wir, wenn erst die Motor ist ruhig, dann probieren wir die Servopumpe. Wenn das Geräusch ist weg, wenn nicht, dann kommt Servopumpe auch drauf. Manchmal ist es so, dass diese Geräusche kommen von dieser Freilauf oder Spannroller. So, fangen wir an. Erst einmal mit Spannroller. Erst machen wir auf diese Sache. Das kann man gut anschauen hier. Wir machen erst einmal die Keilriemen auf. Hier ist eine 18er Steckschlüssel. Mit 18er Steckschlüssel wir können das unterdrücken, dann wir nehmen das Keilriemen ab. Drücken das und dann nehmen wir diese Keilriemen ab. Erst einmal muss diese Keilriemen eine Zeichen machen. Das muss richtig wieder zurück in den Platz reinmachen. Ja? So. Es kommt diese Spannrohr. Das ist einmal wir tauschen, weil das spielt ein bisschen. Dann dieser Freilauf. Hier hört man. Dann dieser Freilauf. Erst einmal diese Spannrohr, das ist dieser Freilauf. Wenn mit dieser nicht okay, dieser Motor ist nicht ruhig, dann tauschen wir dieser. Auf jeden Fall dann. Und das Motor läuft ruhig und diese kommt es daran, diese Servopumpe, wenn das macht Geräusche bei Lenkung, dann spät, wenn das geht nicht weg, dann müssen wir das auch tauschen, Servopumpe. Dann kommt separat Video mit Tauschen Servopumpe. Das heißt, hier ist eine Sicherung. Das müssen wir drücken, das Spannroller. Einer muss da reinmachen, weil die andere Schraube, wir können das auch machen dann. Oder das geht nicht. Ja. Fangen wir an. Das tauschen. Ich glaube, das macht Geräusche, dieser. Das sieht das 100% kaputt. Erstmal wir, weil das spielt. Dann zweite diese auch tauschen. Ja, hier.
Portman. Ja. Aber hier sieht es okay aus, aber trotzdem, dann ist diese tauschen, dann schauen wir die andere. Ist diese, dann machen wir rein diese Keildomain. Ich glaube, das macht auch Problem. Dann tauschen wir das auch. Okay. Das ist jetzt okay. Und diese Schlüssel EF. Bisschen unterschiedlich. Das ist unterschiedlich. Oh. Das passt nicht. Hä? Schlecht. Das ist ja nicht gut. Das ist ein bisschen groß Doch, und doch. das ist dünn. Die Ruß. Nee, das ist keine Chinesisch, normale China. Ein bisschen unterschiedlich, aber das passt in den Platz. Richtig. Das ist kein Problem, ich glaube. Deswegen machen wir das fest. Jetzt ist das Spandel in den Platz fest. So. Okay. Perfekt. Dann testen wir. Element rein und schauen wir, wie das geht.
Was schauen Sie, das Bambel ist richtig in die Platz. Jetzt machen wir auf. Jetzt bei diesem muss tauschen, das eine kleinere. Ja, das ist auf der Markt, das nimmt 17, original war 18. Ist alles okay. Machen wir an und schauen, wie läuft. Läuft ihn durch oder nicht? Es läuft durch. Diese Freilauf muss auch getauscht werden. Wieder machen wir die Spannung auf, die Keilriemen auf. Wir haben Keilriemen weggenommen. Jetzt machen wir diese Freilauf. Das sieht auch schlimm. Okay. Passt. Dann richtig zumachen Sie. Weißt du was? Nicht vergessen, immer ohne Verriegelung fährst du. Das ist auch schon am Arsch. Schau mal. Ja. Das ist schon am Arsch.
Jetzt kommt neuer drauf. Jetzt ist es okay. Jetzt machen wir wieder das Karamell rein. Wir machen die Karamell rein und probieren wir nochmal. Das ist falsch. Meinst du, hält das? Jetzt. Keine Frage, die hält nicht, diese Plastik. Die hält nicht. Nur man muss Tür sicher zu, wenn Autobatterie ist zu eingehen. Ja, aber wenn bremst du, Die Minen sind platt. Okay, wir versuchen ja nochmal. das ist schlecht. Anmachen. Man muss nur gucken, ob das Tür ist sicher. Bevor Auto startest du, man muss erst einmal testen Tür.
ausbauen. Immer noch nicht, das ist ruhig, die Motor. Bisschen gut geworden, aber nicht so. Jetzt wir tauschen diese Freilauf von Lichtmaschine. Das muss eine Seite drehen, vor Testen. Eine Seite nicht. Eine Seite drehen, hier festhalten. Eine Seite dreht, aber eine Seite nicht. Denn ich habe hier probiert. Schraube hier fest. Beide Seiten. Das dreht nicht. Beide Seiten dreht nicht. Deswegen, wir kommen darauf, dass diese ist defekt. Aber für solche Sachen, für die Freilauf von Lichtmaschine, speziell Werkzeug man braucht, das kommt diese hier rein und das innen drin. Da hier und das machen wir das auf. Jetzt machen wir das auf. Einfach hier rein. Das sieht oder nicht. Okay. Er ist nicht Profi, muss das ihm beibringen. Das wissen nicht immer. So, ich habe das ausgebaut. Das ist schwer so ausbauen, weil das ist so viel fest drin. Das ist kaputt. Das geht nicht, beide Seiten nicht. Das hat er. Aber das muss eine Seite gehen, einmal Seite blockieren. Dann wir machen das rein und das ist schon am Arsch. Entscheidend ist, welches entscheidend ist diese Station. Diese Metall, was in die Holz ist, das ist entscheidend. Welche die? Diese Metall, die Gewinde, was innen drin ist, Ja. das ist entscheidend. Ja, ja. Und denkst du, wie eine Schraube ist das? Wie haben wir Konstruktion gemacht? Ich mache die Schraube rein, das ist nicht für Junge. Das fällt nicht unten. Okay, das machen wir das. Rein. Hier machen wir das fest. Was hast du gesagt? Das braucht so. Nicht woher, das ist doch Österreich. Ja, das richtig festmachen. Das andere ist besser als alles reinigen, weißt du? Muss das alles reinigen. Die hast du hier reingemacht, oder? Das ist alles reinigen, oder? Alles geht, kein Problem. So viel fest. Das tut weh, Hände. Ja.
nicht. Gefällt dir? Mir gefällt mir So. das. Also, Das ist diese Maschine 1 OM. Das reicht. OM649 oder OM642? Das ist sehr entscheidend. Jetzt machen wir wieder die Keilriemen rein. Okay. So. gleiche Hose, gleiche Farbe. Perfekt. Ja? Ganz dünn, ne? Ihr Schrauben. Ich muss hier bogen. Bogen. Okay. Guck mal, eingestuft. Alles in den Platz. Gepresst. Maschinen gepresst. Jetzt machen wir an. Schauen wir. Die Wahrheit ist. Die Stunde. Ja. Ich glaube, das war das. Auf jeden Fall. Jetzt Motor so ruhig geworden. Das läuft ruhig. Alles picobello. Jetzt schauen wir, dass wie funktioniert das Servopumpe. Der Geräusche weg auf Servopumpe auf. Das heißt, wenn solche Probleme kommt, wenn Servopumpe macht Geräusche, das ist nicht unbedingt für Servopumpe, das kann auch von Lichtmaschine Freilaufgang sein, von dieser Rolle Freilaufgang sein. Und jetzt alles weg, Motor ruhig, Servopumpe macht kein Geräusche. So, unsere Arbeit fertig, alles erledigt, Motor ist ruhig, alles picobello. So.
So, alles läuft ruhig und picobello, Motor ruhig. Jetzt probieren wir Servo. Macht kein Geräusche mehr. Das heißt, das alle Problem war bei dieser Lichtmaschine Freilauf. Ja, eine Freilauf war auch defekt. Und was habe ich umgetauscht? So, dieser Freilauf war auch defekt. Ja, das war auch. Ich glaube, die Spannrolle war in Ordnung, war nicht so schlimm, aber trotzdem neu reingetan, ist okay. Und das war defekt, das war die echt defekt. Und jetzt Auto läuft ganz normal und Gas ordentlich und Servo macht auch keine Geräusch. So, das nächste Video, dann hier fertig.